Ist, aber der 10K oder der Marathon ist eigentlich nie. Ich persönlich finde, das ist nie der Punkt, wo man so wirklich Motivation Ich braucht. finde es wieder so sorry, guys. Wirklich. Ich finde, die Motivation, die es braucht, ist, wenn du an einem random Dienstag heimkommst nach der Schule oder nach dem Arbeiten und dann einfach noch 5K rennen gehst. Das hat für mich mehr Motivation gebraucht, als nachher den 10K gehen und das zu rennen. Ja. Dort wirst du so, bist so unter Adrenalin und eben, wo wir ins Ziel gerannt sind, ich bin auch so ein bisschen überfordert gewesen. Ich so, oh mein Gott, so viele Leute und dann musst du so instant abrupt stehen lassen. Was halt schon auch, was man muss sagen, ich habe ja jetzt gesagt, schlussendlich machen nicht mehr Leute Sport als früher, aber zum Beispiel Rennen und so hat schon ein bisschen einen Hype verspürt. Das habe ich auch nachrecherchiert. Also die ganzen Triathlon-Hybrid-Sportarten ist jetzt schon sehr am Trend, aber halt einfach nur in der Sportbubble und halt nicht weltweit. Weil ich habe Silja vorher gefragt, was sie glaubt, wie viele Leute wirklich regelmäßig Sport machen in unserer Gesellschaft, also regelmäßig so ein bis zweimal Woche. Und das ist halt schon Verbesserungspotenzial. Es gibt immer noch sehr viele Leute, die einfach, also weißt, nicht Sport machen. Und ich finde es auch irgendwie noch privilegiert, können so Sport machen, und es ist auch etwas mega Schönes, wenn du das in deinen Alltag integrieren kannst. Und